Ja. Hallo. Hey, salut, ja. Warte schnell, ja, doch. Warum bin ich so dunkel, Mann? Warum bin ich schwarz? Echt Ja, du bist dunkel. da nicht der Einzige. Hey, salut, Rael. Ref, zeig mal deinen Style, wo hast du, so per Zufall. Hast du irgendein komisches Shirt oder so? Ah, okay. Warte, ja, ich auch. Ah. Warte. Schau dir uns die geile T-Shirts an, wir haben es gleich gehen. Du bist der Aussenseiter. Meine Damen und Herren, und Dexo, er ist gar nicht dumm. Was geht? Es startet. Es ist 3.38 Uhr, natürlich spät. Ich muss das Geschäft erledigen und so Scheiß. Ihr wisst Bescheid. He? Die Jungs wissen das, sie können zuschauen. Ich habe keinen extra angeladen dafür. Für die, die fragen, was läuft, ich weiß es selber nicht so genau. Und wir werden jetzt ein bisschen über Gott und die Welt reden, über den Eminem, über den Dr. Ave. Und dann habe ich noch ein paar kleine Themen aufgeschrieben. Sind ein Haufen da, hä? Ein Pirat, ein Bandit und ein Normal. Wer ist denn normal? Ey, Festival. Ahoi, Fastplay. Aber der Ton ist aus, damit ich da nicht gestresst werde. Wie wenn da irgendwas anständig sein. Das ist übrigens. Sorry. Das ist unglaublich, ey. Ich habe geschrieben ab 18. Wenn ihr nicht 18 sind, gönnt jetzt. Zwinker, zwinker, zwinker. Dann schnell zwinkern. Okay. Zwinkert schnell, schnell, Ja, sonst okay. denken sie sich meins ernst. Zwinkert. Ciao, ciao. Ja, danke, Drave. Nein, Sarah, alles cool. Ich muss noch härter zwinkern, ey. Scheiße. Drave hat ja schon hure heftig. Ja, so. Ah, es ist mega schwierig, meine Asiatenaugen so gross aufzutun, damit ich überhaupt zwinkern kann. Und Rassismus ist auch da übrigens, falls ihr es nicht gemerkt habt. Fuck. Ich bin halb Asiat, ich darf, oder? Nur halb, du darfst nicht so Halbwitz machen. Du musst in der Ja, Mitte aber so, anhalten. darum habe ich mit einem Auge gezwinkert, oder? So, apropos, da können wir gerade schauen. Wer ist da diese? Schaut, ich habe jetzt da alles schön vorbereitet. Na, dann kann sich jetzt gerade so, zack, zack, und jetzt seht ihr den Drave Big Time. Warte, ich muss sagen. Wer ist der Nicht? Drave? Okay. Was machst du was, Drave? Erzähl. Ich? Ja. Ja, was mache ich so? Ich hocke da, rede mit euch. Ja. Und sonst habe ich eigentlich noch angefangen zu streamen, habe es aber ein bisschen müssen pausieren, weil ich gezögert habe. Ja. Hast du pausiert? Durchs Leben. Mhm, pausiert. Ich habe eigentlich vor, gestern anzufangen und morgen Es streamen, kommt vor aber wie so ein Bewerbungsgespräch. Wie sehen Sie sich in 5 Jahren? In 5 Jahren? Ja, 5 Jahre älter, gell? 35. Es geht Angestellt. den Berg ab, oder? Also ich wäre in 5 Jahren gern immer noch gleich alt. Ja, hure. Weiss man, Das wie wär alt du cool, bist ja. überhaupt? Warte schnell, wir sind noch beim Drave dran. Musst du dich Ich mischen, hey? ha die Härli nicht gestrahlt, Joya. So stehe ich auf. Gott, David. So. Die sind so Bananen. Hey, was hast du dich eingeladen, dass es hier professional wird? Ja, gell? Der andere, hey. Also, jetzt bin ich enttäuscht von dir. Ich meine, für das habe ich dich ja extra geholt, weißt du, damit die Leute wissen, das ist Special. Special Needs Stream. Nein, auf jeden Fall. Drave Ja, nice. ist von deinem Leben erzählt. Interessiert jemand noch etwas? Ich glaube nicht. He? Wahrscheinlich nicht. He. Dann haben wir hier noch den anderen Freak. Und das ist dieser. Ey, schau da. So, jetzt. Übrigens, der Stuhl sieht so aus, das ist kein Greenscreen, das ist ganz normal. Ja, genau. Und Cool. Ahoi. Wow. ich habe gar nicht gewusst, dass man das macht. Was macht man? Der Stuhl Greenscreen. Ja, das ist, wenn du nicht gesponsert bekommen hast, willst du den Namen natürlich nicht zeigen. Genau. Ja, um Stimmt das. das? Was ist denn für Richtig. eine? Das will ich an dieser Stelle jetzt eben nicht sagen, weil die sollen mir eigentlich eine schenken. Und dann würde ich es gerne sagen, aber Er will schon alles gratis. solange ich den müssen zahlen, ist es einfach irgendein No-Name-Chair. Musst noch extra so Klebe dran. Wenn meine würdest sehen, wenn meine ist verfurzt und zerrissen hat. Ich müsste schon lange mal einen neuen haben. Ich hocke gerade auf einem normalen Essstuhl, weil mein anderer Stuhl kaputt Ernsthaft? gegangen ist. Ja. Zeig nochmal schnell. Warte. Nein. Doch, steh auf. Jetzt bist du gross, let's go. Tipptopp, warte. Wunderbar! Gell, mehr brauchst du doch gar nicht, Mann. Sieht sogar grösser als 1,70 aus. Du, mit dem Ding oben drauf Ah, ja, siehst du wie so ein Babuschka aus Russland. So Babuschka eine Mama, die jetzt gerade so Oh, rausgeht, ein bisschen zum Garten. Nachher, was machst du in meinem Garten? Mega geil. Oh Gott, ey. Wenn ihr seht, Themen sind scheißegal. Bla bla bla. Was Also, habt ihr? da du ja jetzt die grosse Cam hast, dürfen wir jetzt dich befragen, oder? Nein, Was? Nein. ich bin Daddy hier, ich bin der Chef. Ich entscheide, was läuft. Ah, okay, Entschuldigung. Weißt? Jetzt bin ich gerade am Reden gewesen. Und nachher kommst du. Wolltest du etwas gerade sagen? Dann kann ich ganz so schnell wechseln, weißt du, was ich meine? Ja, nein, ist gut. Also, ich hab Also dann, gedacht, hock ab und sitz ab. Du bist ja nicht eingeladen zum Reden, du bist hier einfach so da, okay? In Decoration. Okay, ja. Wir sind nicht daneben. Wir sind zwischen deinen Sonst Beinen. wäre die Ecke halt einfach leer gewesen, oder? Drave, Matt, wir haben gerade letztes Mal Drave darüber geredet, von wegen, nein, nicht Drave, sorry. Matt, du bist doch in dem huere Fusion Arena Zeug gewesen. Ja, genau. Und dann hast du geredet von wegen guter Content. Stimmt oder stimmt nicht? Ja, also es ist schon guter Content dort, ja. Genau. Das ist ein so ein kleines Ding, das ich aufgeschrieben habe. Zukunft von CH Content. Was meint Also, ihr dazu? Was ist das Fusion-Ding überhaupt gewesen? Fusion Das Arena. Fusion-Ding ist, Erzähl du, Emi. Das ist eine YouTuber, der sich einfach so eine Arcade-Ding gemacht, so wo dann so Es ist mega ein tolles Erlebnis gewesen. Ja, Ich habe also mir gedacht, hat's das Spaß wird ein gemacht. kurzes Ding. Ich habe bei der Hälfte schon aufgehört zu hören. Auf jeden Fall VR-Zeug. Das ist mal Fusion Arena. Ja. Nachher hat sie also das YouTuber-Streamer-Scheiß sollen sein. Und generiert das für ihn irgendwelche Income? Für ihn generiert das insofern Income, dass er halt Kunden anbietet, dass dort VR-Erlebnis zu erleben und zahlen halt irgendwie 50 Stutz für eine Stunde oder so. Ah, okay. Ist das viel, 50 Stutz? Okay. Ich kenne es vom Paintball, zahle ich fast einen Hunderter für mehrere Stunden, so einen Nachmittag. Was? Ja, und Also- dort ist auch das VR-Erlebnis mit Force-Feedback. Hä? Ja. Also das Programm, das du dort bekommst für 50 Stutz, ist, glaube du kannst einmal das 5-10 Player-Ding machen, wo du dir komplett in die virtuelle Welt reingehst, mit ein paar Kollegen sozusagen. Und das Spiel geht etwa 20 Minuten, eine halbe Stunde, je nachdem, wie gut. Also machst du Du etwa zwei spielst. Spiele. Genau, und wenn du das Spiel durch hast, dann kommst du für die 50 Stutz noch eine Stunde zu gut über, außerhalb im Bereich, wo es halt One-Player VR Anlagen hat, wo man halt einfach kann random die Spiele drauf ausprobieren kann, die dort installiert sind. Oder? Also, Es geht wie genau um willst du das. handeln? Nein, allgemein Content. Aus meiner Sicht ist die Schweiz tote Hose. Auf hundertprozentig. Egal wer was macht. Okay. Weißt du, was ich meine? Es ist ja nichts Ja. speziell, es ist Standard-Content. Ja, das ist ja so, ja. Oder? Aber das ist ja genau das, was ja die Deutschen auch machen. Verstehst Ja. du? Und da wollte ich eine Meinung von euch. Was kann man da ändern? Sollte das ändern? Kann das überhaupt etwas werden? Weil wir Schweiz sind schon am Arsch. Ja, man muss halt einfach jetzt ausprobieren, was funktioniert und was nicht, gell? Hä? Ich meine, das macht ja jeder, nicht? Nein, du hast ja jetzt gerade gesagt, also ich selber auch, also es ist halt einfach alles zu ähnlich, weißt du? Genau. Standard-Scheiß. Jeder ist austauschbar. Nicht? Aber macht Ja, es am Schluss wirklich den Content aus, weißt du? Also, Wie meinst du? ja, weißt du, in dem Sinn, ist dann nicht mehr die Person, die einem interessiert und der halt zuschaust. Aber das ist ja mehr so beim Streamen, habe ich gemerkt. Beim Streamen ist es ja wirklich so, erst recht, Ah, okay, die YouTube-Sicht. Nein, ich meine allgemein. Ist alles okay. Ich meine allgemein. Ich weiß nur, aus YouTube-Sicht ist das halt mehr der Content. Was ich beim Streamen gemerkt habe, ist, es geht wirklich um die Person. Das habe ich irgendwie gemerkt. Ja, das Da ist kannst du schon so, ja. theoretisch Scheiße machen, scheißegal, oder? Da kannst du irgendwie sagen, fuck it, ich, Scheiße, falsch gegeben, fuck it, oder? Ich mache jetzt einfach Stream, Hauptsache machen, nachher de Scheiß grinden. Jeder einzelne Like, Follow und all den Scheiß bekommen und nachher grind. Aber der Content an sich ist tote Hose. Oder? Ich sag's immer so, wenn ihr jetzt ins Fernsehen müsstet, keiner von uns hat überhaupt eine Chance. Weil es ist Standard-Scheiß. Ja, Oder? das ist ja so. Aber, das meine ich. Und warum, keine Ahnung. Das frage ich mich, ob die Schweiz überhaupt eine Chance hat, etwas zu ändern. Ob wir Schweizer überhaupt motiviert sind. Warum auch? Ich meine, es funktioniert ja, wenn du gar nichts machst. Also, Verstehst du? ich würde jetzt gerade an dem Moment sagen, zurück auf das zu kommen, was der Dre vorher angesprochen hat: Die Schweiz ist nicht E-Sports ready. Genau. Dieses Leben ist nicht E-Sports ready, Mann. Fick den Scheiß. Aber es läuft eben auf das raus, oder? Ja, es ist so. Es ist Es wirklich ist genau so. das. Wir sind noch nicht up to date. Wir sind noch voll hinten drin. Und wir machen das einfacher. Wir nehmen das Standardpaket einfach ganz gemütlich und fertig. Und ich bin eben einer, wo so, ich lache wegen jedem Scheiß, aber ich bin so schnell gelangweilt. Richtig. Ich schaue einmal rein und dann ist gut. Ich schaue meine eigenen Streams nicht mal richtig an, verstehst du? Wenn ich meine eigenen Streams Gut, würde also, ich anschauen. schaue auch nicht meine eigenen Streams. Ja, aber nein, ich meine einfach, Also, ich meine, nachdem du 4,5 Ich bin ja Stunden dabei gestreamt hast, schaust du gewesen. noch. Also weißt du, ich wieso soll ich meinen wiederhole, eigenen Stream schauen? Ich bin ich ja dabei. wiederhole, ich würde nicht einmal meine eigenen Streams anschauen. So. Theoretisch, das meine ich. Ja gut. Oder? Und ich meine, du musst ja das, was du willst machen, willst du sie anschauen. Oder also anschauen im Sinne von, ja, so Shit will ich sehen. Ich will ja das liefern, was ich ja selber will sehen. Oder? Was die meisten ja machen, ist, sorry. Oh. Die anderen machen fucking Challenge und all das Shit, weißt du? Ich mache es auch. Und immer so weiter. Und plus habe ich das Gefühl, dass halt sehr viele halt schon ein bisschen selbstverliebt ist. Muss sein. Ich meine, sonst kannst du ja nicht vor der Kamera und deswegen schauen die alle das Zeug an. Geben es Das zu, würde ich auch Mann. meinen, ja. Ihr hockt daheim an, schaut es an, und jede einzelne Sekunde schaut ihr an und denkt, boah, bin ich geil. Du Eminem auf jeden Fall, hundertprozentig. 100%. Ich weiss es, ich sehe. Doch, letztes Jahr habe ich einen reingekommen, ist einer reingekommen, der hat Französisch geschrieben, tu es moche. Also irgendwie, Was ich weiß nicht mehr genau, was er geschrieben hat, aber ich habe es dann übersetzt und es heißt auf Deutsch übersetzt, du bist hässlich. Und ich Aber habe mich klar, einfach kaputt gelacht. Das ist nicht ein Hate, es ist einfach so eine Bemerkung und Wahrheit und so. Widerwärtig. Genau, widerwärtig ist es gewesen. Ich habe mich einfach kaputt gelacht. Aber der hat auch nicht mehr geschrieben, weißt du? Ich habe den auch nicht gebannt oder nicht. Der ist einfach reingekommen und hat das geschrieben und ist wieder gegangen. So, Ja, so typisch random, gell? Top, gut, GG, danke für die Info. Du mich auch. Letztes Mal, Jave, du bist doch dabei gewesen, wo Joy gestreamt hat. Das sind doch Verified Ja, Streamer zu der die Joy komischen. gekommen. Ja. Das ist der Witz gewesen. Hey. Die haben sie hure dumm gemacht und hure pervers gewesen. Verified Streamer, Leute. What? Ohne Scheiß. Die haben den Tick gehabt und haben Scheiße. Das habe ich auch müssen sagen, so, really, Bro? Hat er fast das Wort gesagt. Really? Und nachher einfach so einen Scheiß gemacht, dann haben sie nicht mehr gross geschrieben oder gemacht. Hure strange. Das ist komisch, ja. Und dann habe ich auch gedacht, weißt du, wenn du so als Verified Streamer das machst, ich meine, du bist ja, wie sagt man, du tust ja auch ein bisschen Twitch repräsentieren, nicht? Das ist einfach das eigene Image halt nicht gut. Ja. Ja, finde ich schon auch, ja. Am 5. März, das ist, nein, doch, das ist morgen, Morgen. morgen kommen die neuen Regeln. Habt ihr die schon angeschaut? Ich bin drüber geflogen und ich musste sagen, was ist denn anders? Also, halte ich mich da nicht schon bereits dran? Ja, du schon, du bist auch ein friendly Streamer. Ja, aber halt unser schwarz-weiß Junge da ist ein bisschen an der Grenze. Und so weiter. Das Ding ist halt, ich habe gerade mit Mogli darüber geredet und so, man darf ja nicht mehr ab morgen, so wie ich es gecheckt habe, über andere reden on Stream. Ich darf jetzt nicht sagen, der Mad ist scheiße, der Rafe ist scheiße. Darum geht es Das kannst du eigentlich. schon sagen. Ja, ich kann es schon sagen, aber das gilt unter Harassment. Und Ja, Twitch sorry, will das nicht mehr. Aber sorry, Harassment und irgendwelche Hate, einfach so Hate, das ist schon immer verboten gewesen auf Twitch. Also sorry, ich meine, wenn du das erst jetzt gelesen hast, dann hast du die vorherigen Regeln schon nicht gelesen. Nein, habe ich nicht. Entschuldigung, aber es ist so. Ja, aber jetzt gehen sie ja spezifisch auf das ein. Heisst, sie schauen jetzt ganz deftig auf das rein. Ja, ob jetzt deftig Nein, oder nein, nicht deftig, es ist vorher schon so geregelt gewesen, oder? Aber Also, sagen wir, sorry, ab jetzt gilt es. Sagen wir, ab jetzt dann sie es wirklich anschauen, wirklich anwenden und all der Bullshit. Weil ich habe gerade letztes Mal mit meinem Mogli darüber geredet. Ich mache ja gerne Witze über alle. Ich habe dich jetzt allein in 5 Minuten schon fünfmal fertig gemacht. So. Und jetzt kommt jemand rein, wo wir nicht kennen, wo wir nicht wissen, was läuft. Was macht der Rocker fertig? Der reporte ich mal. Aber die wissen ja nicht, dass wir das freundlich meinen. Richtig. So, und Twitch interessiert das auch nicht. Risiko ist schon immer da gewesen. Genau das Risiko, das du jetzt beschrieben hast, ist schon immer da gewesen, dass irgendeiner, der dich nicht kennt, du vielleicht, ich meine, es muss ja nicht einmal sein, dass du eine Person beleidigst. Es kann ja auch sein, dass du vielleicht, weil du gerade zum tausendsten Mal gestorben bist in dem Spiel, du gerade fluchst aus irgendwelchen Gründen, weil du so fluchst und der dich dann aus dem Grund reportet. Das ist ja genau das gleiche Missverständnis, wo dann dich aufhängt, wie das, was du jetzt beschrieben hast. Also im Prinzip ist es gar nicht anders als vorher. Du musst einfach nur die Augen aufbehalten. Bös gesagt. Nein, ich denke immer noch, im Prinzip muss ich aufhören. Hundertprozentig. 100 Pro. Und Weil andersrum ist auch gesagt, oder? Wo kein Kläger ist, auch kein Richter. Oder? Das heißt, wenn die Person, die dich nicht kennt, nicht in den Chat hineinkommt und dich nicht reportet, interessiert es auch kein Schwein. Oder? Also, es ist immer ein bisschen. Ah, not a fan. Ja, aber weißt du, das macht ja der Dr. Disrespect am laufenden Band. Ja, aber oder? darum geht's ja. Ja, Was, wenn er ab morgen. Er heisst ja auch Dr. Ja, Disrespect. dann Also bei ihm nenne ist ich das ja mich Programm, weißt du, dann wie ich nenne ich meine? mich Fuck you Rocca. Und dann darf ich, oder was? Ich glaube, die haben das einfach hingeschrieben, weil sie etwas wollen hinschreiben. Nein, und Ja, denke ich auch. ändern wird sich nichts. Es Ja, ist es kommt immer halt genau darauf an, gleich. wie heftig das macht. Du musst halt einfach, wie soll ich sagen, du musst einfach schauen. Du musst halt die Mir Tür geht es einfach zu mehr darum, was, wenn sie es wirklich durchziehen, weißt du? Also, Vorher hat der Swiss Stand geschrieben, also die checken Schweizerdeutsch doch eh nicht. Letztes Mal war bei den Swiss Angry Noobs ein schweizerdeutscher Mod, Twitch-Mod drin gewesen. Ein schweizerdeutscher Ein Twitch-Mod. schweizerdeutscher Twitch-Mod. Schweizerdeutscher, der für Twitch arbeitet, er macht VOD-Chat-Zeugs. So war es gewesen. Und der hat Schweizerdeutsch geredet. Genau. Was ist da noch passiert, Ralf? Oder was ist dort gewesen? Ja, der ist auch sofort da im Chat gekommen, von wegen schweizerdeutsche Sprache bitte rein tun und so. Ein bisschen aufdringlich. Und der so, ja, es ist einfach zu klein. Fertig. Und das ist der Punkt, der mich aufgeregt hat. Der mich so richtig abpisst. Er hat es nicht einmal in Betracht gezogen oder hat wollen etwas weiterleiten, sondern einfach, nein, zu klein, fertig. Wir haben ja hier, wo Joya, wartet schnell. Joya, kannst du schnell. Mod gewesen, sagt sie. Was ist es denn gewesen, Joya? Es ist safe ein Twitch-Dings gewesen. Ja, hat er eine Axt vorne dran Ja, gehabt ja. oder so? Ja, Ja gut, dann schon, ja. 100 Pro. Er ist Ding, einfach Twitch Und Developer. der Hure. Ja, jetzt darf ich ihn ja nicht beleidigen, oder? Hure Scheiß. Nein, man darf sowieso nie Leute beleidigen, die nicht anwesend sind. Rocca, hallo? Ist mir doch egal. Wenn Nein, das wenn kannst du nicht machen. Nein, wenn ich hinter dem Rücken will machen, okay, verstehe ich. Es ist öffentlich, das kann ich anschauen. Wenn du das anschaust, es geht an dich. Siehst du, schon, fertig. Nein, der Punkt ist, wir haben ja da oben mit dem VOD-Zeug, haben wir ja wollen auf Schweizerdeutsch machen und all der Scheiß. Und der hat das hure ins Lächerliche gezogen. So habe ich es empfunden. Und das von einem Twitch-Typ, weißt du, was ich meine? Heftig, ja. Und das von einem Schweizer, der eigentlich sollte die Schweizer unterstützen. Oder habe ich das schon gedacht, Bro, really, man? Genau, weil wir so klein sind, darfst du doch nicht so einen Scheiß machen. Voll. Das ist einfach ein Bad Boy, so krass. Nein, es geht nicht ums Bad Boy. Ich rede einfach gern frei. Ich will nicht überlegen, wie nett ich muss sein und all der Bullshit. Oder? Ja, dann darfst du aber auch nicht streamen. Ja, also- das ist jetzt das Problem. In dem Fall, wenn die Regeln ab morgen fix sind, bin ich am Arsch. Also wartet ab, bis ich gebannt wird. Gibt vielleicht einen coolen Clip, ich weiß nicht. Der letzte. Ah, ich glaube, Nein, also schau, ich muss sagen, ja, okay, jein, weil ich meine, schlussendlich ist es ja Bei dir, beim Rocca, Kanal Rocca auf Twitch, weiß ich eigentlich, dass, ich Also meine, look, also weißt, schau mal den Typ an, schau ihn mal an, da, Wer ist? da hinten, oder? Nein, da hinten ist er, da hinten, oder? Nein, andere Schau ihn Seite. mal Wenn an. mich meinst. Andere Seite, ja. Eben, dann da hinten. Da, glaube Eben, wenn er dir sagt, Apropos Rocker-T-Shirt. Arschloch, oder wenn er irgendwie so, grad seine Sprüche macht und mich fünfmal fertig macht in den letzten 10 Minuten. Schau ihn an. So, weißt du. Ich finde also das weißt du- okay, weil er muss ja das machen. Schau mal an, er ist der mit der Maske, Alter. Also weißt du, wenn er das nicht würde machen, dann wäre er ja nicht er. Also, also irgendwie ist ja auch dann eine gewisse Toleranzgrenze vorhanden von Leuten, die da auf den Kanal kommen und schauen, da. Also Das ist ich denke, das ist die Zielgruppe, die ihn wird reporten, die ist so, ich gehe mal auf Twitch Library schauen, wer mich beleidigen könnte. Genau, das sind eh nur Ah, Trolls. das gibt's nicht. Also der Markt ist so klein, weißt du? Ja, also mir würde jetzt, ja gut, es gibt immer so komische Leute, die eventuell so etwas machen würden, aber Safe. Safe. Ja, aber hallo, du brauchst nicht nur einen Report, oder? Ich habe keine Ahnung. Warte, ich teste es mal. Es würde mich nicht einmal wundern, wenn ich jetzt schon habe, aber dann mal reporten, dann mal testen. Alle, die im Chat sind, bitte reporten. Ist nur Scherz, Leute, chillt. Oh, Ich sehe schon, wie die einen so. Nein, eben, die Zielgruppe, die das macht, ist so verschwindend klein. Das glaube ich nicht. Ach, es gibt Weil immer Leute, die einen nicht mögen gehst du und auf würden Twitch? reporten. Aber, Aber hey, Moment Gehst du auf mal. Twitch, um etwas zu schauen, wo dich entertaint, oder? Da gehst du nicht Leute die suchen, die Drave, dich haten. wir sind im Internet. Okay? Ja, jeder ist da. Bei den gewissen Leuten besteht ihr Leben, indem sie bei Yelp gehen, Scheiß schreiben. Durchgehend. 24 Stunden. Yelp. Ja, aber das sind auch Weißt du, Trolls. Restaurant-Reviews und so Scheiß. Ah, Schon Das sind gemacht. aber auch nur Danke. Trolls. Ja, Trolls oder nicht. Umso mehr, umso schlimmer. Egal, Twitch interessiert das ja nicht. Ich meine, wie viel werden von Twitch gebannt? Einfach so und wissen nicht mal warum. Und dann erst Drei. später. Ich denke, da gibt es einen Haufen. Fair. Nein, es sind schon viele, ja. Türken sind uhuere schlimm. Also was Twitch Reporter. anbelangt. Jo! Jo! Ein falsches Wort. Zack! Ist erledigt. Ja, Ist das Scherz. Türkisch Sehr gewesen, ruhig. oder Ja, was? ja. Ja. Türken Kollegen zu viel. Ich kann nur fluchen wieder mal. Und ich habe lang vergessen. Ich glaube, 19. oder 20. Januar 2016 habe ich angefangen, wöchentlich mehrmals zu streamen. So fast täglich. So. Also, wie lange jetzt? Über 2 Jahre. 2 Jahre, genau. Wenn ich und der Drave jetzt, wir sind ja relativ frisch und alles, bla bla bla. Jetzt habe ich schon wieder den Namen falsch geschrieben. Hey. Ja. Was ist der heftigste oder der beste oder der King K Stream Trick Tipp, den du jedem würdest geben? Ein einziger. Wenn es darum geht, einem frischen, weißt, ich sag so, den Top-Tipp zu geben. Weißt du, was ich meine? Wenn einer fragt, Der hey, Top-Tipp gib mir einen Trick oder einen für Tipp, Einsteiger. ich fange jetzt an zu streamen, auf was soll ich achten? Weißt du, was ich meine? Ja, nur einen Tipp kann ich nicht geben. Das ist zu wenig. Ja, doch. Etwas ganz Wichtiges. Etwas Stecks. Big Time, was halt. Keine Ahnung. Ja, stream das, was dir Spaß macht. Und los Aber nicht auf ja, andere. das ist- Das ist das A und O. Was heisst nicht, los nicht auf andere? Los nicht auf andere, wenn sie sagen, hey, das Spiel gefällt mir nicht, spiel das. Nein, spiel das, was du willst. Nicht das, was der andere sagt. Das meine ich damit. Geht aber auf Twitch nicht mehr auch darum, ein bisschen mehr auf die Leute zu gehen. Weißt du, was ich meine? Ja. Macht das nicht irgendwie Twitch aus? Natürlich, aber du sollst dir von Twitch nicht vorschreiben lassen, was du zu spielen hast. Nein, nicht von Twitch, also oder vom was Chat du, jetzt halt. oder, du sollst dir vom Twitch-Chat nicht vorsagen lassen, was du für ein Spiel oder was du generell streamen sollst, sondern Oder oder was Chat es soll, so. oder, du sollst am Chat gefallen, was dir gefällt. Weil sonst reitest du dich dann so weit rein, dass du dann vielleicht etwas machst, wo du gar nicht möchtest. Und das ist nicht richtig. Das merkt man im Stream, dass du etwas machst, wo du nicht möchtest. Also Drum. du meinst, das Top-Ding ist einfach, hast einfach Spaß dran. Genau, das ist das Top-Ding, weil wenn die Leute im Chat merken, du hast Spaß an dem, was du machst, dann schauen sie auch zu. Ja, da kommt auch die Freude über, oder? Genau, richtig. Und schauen, oh, gestern habe ich fünf Zuschauer gehabt, aber heute habe ich nur noch drei. Oh. Gar nicht, ignorieren, ignorieren. Jetzt scheiß auf Zahlen. Einfach weitermachen, durchziehen. Also streamen, tun und machen, egal, auch wenn jetzt niemand dumm ist. Ja, also wenn du das Gefühl hast, oh geil, jetzt bin ich vom Ausgang heimgekommen, es ist 2 am Morgen, ich hätte voll Lust, zum jetzt ein streamen, dann mach. Auch wenn es 2 oder 3 am Morgen ist. Es spielt keine Rolle. Das Internet ist zeitlos. Was, wenn du merkst, nach 5 Jahren, tote Hose, immer noch gleich, was machst du dann? Weil ich finde, du hast schon recht, du hast ja logisch recht. Ich finde, Also, was heisst nach 5 Jahren tote Hose? Du hast keinen Spaß mehr oder du hast keine Sau im Chat? Also, Beides. Beides. Weil wenn es dir keinen Spaß mehr macht. Schau, Twitch ist für mich so simpel. Gamen tust du sowieso. Zack, dann gehst du einfach schnell live. Ja. So. Genau. Also ich verstehe es, wenn jemand sagt, es ist anstrengend oder streng oder schwierig oder keine Ahnung was. Das verstehe ich schon. Aber wenn du jetzt aus meiner Sicht, da ich mehr YouTube gemacht habe, YouTube machst du Video, spielst ein Spiel, machst Video, bearbeiten, rendern, aufladen. Es steckt Arbeit dahinter, dann verstehe ich, wenn jemand sagt, ey, ich habe jetzt keinen Bock. Twitch ist es relativ easy. Das heisst, Spaß wirst du immer haben. Die Frage ist halt nur, ich finde einfach, dass die Leute nicht so schnell checken, dass sie etwas ändern müssen. Verstehst du? Ja. Und die machen 3 Jahre lang das Gleiche, weil sie Spaß haben, wie du sagst, aber es läuft nicht. Oder? Einfach tot. Ja gut, die das ganze ist ja Zeit. natürlich dann, wie soll ich Es sagen? kommt auch Die immer Frage darauf ist, an, was du willst, oder? Was Ja, ich, richtig, genau, das habe ich aber jetzt gesagt, auf das, was der ich, Dave sagt, ja. Auf was ich raus will, ist jetzt, müssten wir jetzt können sagen, dass du dich sollst weiterentwickeln, Sachen ändern oder einfach sagen, hey, es ist nichts für mich, fuck it. Ich meine, jeder von uns drei, safe, hat sich entwickelt. Weißt du, was ich meine? Auch du, Matt, hast sicher gedacht, hey, ich muss etwas Neues machen. Oder? Das ist ja genau das, was ich jetzt hier mache. Ich finde meine Streams, wenn ich sie müsste anschauen, langweilig. Also ich brauche etwas mehr. Weißt du, was ich meine? Ob mir jetzt das Spaß macht oder nicht, habe ich mir auch überlegt, ey, das könnte mir schon Spaß machen. Ich rede gern, ich habe gerne Leute, lerne Leute neu, also probiere etwas Neues. Also du tust dich weiterentwickeln. Die Frage ist jetzt, vielleicht ist das nachher anstrengend, weißt, vielleicht kostet das Arbeit und bla bla bla. Soll ich jetzt das in Kauf nehmen oder soll ich jetzt einfach sagen, fuck it, ich streame Need for Speed weiter, hat funktioniert. Weißt, das ist jetzt das Problem in der Schweiz. Die Leute sind entweder zu früh zufrieden, weißt du, was ich meine? Ja. Oder gar nicht zufrieden. Weil sie sehen, hey, schau, bei jemandem läuft es, bei denen klappt es, also klappt es bei mir auch. Und dann klappt es nicht, oder? Weil sie halt so gierig danach sind und dann ist es schon wieder vorbei. Das meine ich jetzt mit, was brauchst du wirklich? An was sollte man wirklich überlegen? Du kannst nicht einfach sagen, Freude haben. Niemand hockt am PC, ah, es scheißt mich an, Mann, ich gehe live. Weißt du, was ich meine? Fuck my life, ich gehe mich, aber ich gehe mal live. Ja, logisch, ja. Darum meine ich. Ich habe, kennt ihr den Summit 1G? Mhm. Der hat es meiner Meinung nach am besten gesagt. Es gibt drei Varianten auf Stream. Du bist gut, du bist mega witzig oder du bist eine Frau. Oder du bist mega schlecht. Nein, oder du bist eine Frau. Ganz einfach. Das Witzige ist auch mit schlecht so gemischt. Aber come on, jetzt sind wir ehrlich, man, die Frauen haben es da deutlich easier. Ja. Deutlich easier. Würde ich auch meinen. Aber dazu, ja, genau. Aber es kommt drauf an. Ups. Aber es kommt drauf an. Nein. Ja. Ob sie wirklich interessanten Content macht oder nicht. Absolut nicht. Es gibt von denen, wo du jetzt vielleicht meinst, wo den ganzen Tag nur LOL spielen und Cam so gross haben im Ecke unten links. Da gibt's vielleicht ein paar, die gross geworden sind damit. Aber weißt du, wie viel gibt's, wo immer noch auf null Zuschauer das streamen und das Gefühl haben, oh yeah, ich werde jetzt die super Twitch-Star. Weißt du, was ich meine? Ich schreibe jetzt noch den neuesten Sub hinten aufs Brett und bück mich hinten runter, oder? Muss ich schon wieder meinen Arsch zeigen? Nein, es ist ja, ich bleibe professionell. Ihr habt erst mal meinen Arsch gesehen, dann ist das gut. Rahel meint, finde bei Frauen kommt es immer darauf an, wie du aussiehst und auch wenn du keine Cam drin hast, hast du auch nichts davon. Nein, ich finde nicht, dass es auf das ankommt. Nein, ich auch nicht. Ich finde, dass es auf wirklich Content auch ankommt, weil ja, also mir sagt einfach ein Stream, wo ob es jetzt ein hübsches oder nicht ein hübsches Mädchen ist. Darf ich und schnell. Stopp, einfach stopp, stopp, spielt stopp, sie stopp. League of Legends. Etwas Wichtiges ist gekommen. Sagt Im mir Rocca einfach ist der Arsch das Schönste an ihm. So, kannst du weiterreden. Ah, okay, ja. Ist etwa- Weißt, Alert, Alert. Ist gerade das rote Lämpchen aufgegangen, gell? So Ich habe da gerade ins Banane. Ohr bekommen. Stopp, stopp, Rocca. Wichtiger Text. Okay, ja, weiter. Von der Regie, gell? Ah, ja. Assistent, ich habe auch schon einen dicken Mann gesehen, ohne Shirt, der hat für Donation für seinen Bauch geklatscht und die Leute haben es gefeiert. Ich weiß sogar, welchen du meinst. Und ja, ich habe donated, fuck you. Ah, den hat, glaube ich, jeder schon gesehen. Ich glaube Ich schon, habe den ja. noch nie gesehen. Ich habe vergessen, wie er heißt. Der, der auf dem Sofa liegt und Hey, den du darfst Laptop nicht mehr oben über drauf. andere reden. Aber gesehen, hey! Ich darf nicht, ey. Das ist mein Content, ich schieße jeden an und fertig. Das clippet nicht. Gut gemacht, Dexa. Seht ihr meine Viewer? Fuller an sich selber. Das nicht gern. Und das Coole ist, er zählt für zwei, weil er kann mit sich selber reden. Aber das ist wichtig bei Twitch. Bei Twitch musst du das können. Schönere Leute. Nein, aber wirklich schönere Fans. Come on jetzt. Schau dich an. Hey, please. Nein, aber das macht das System richtig. Willst du Das mich beleidigen? Das machen aber viele falsch. Sie gehen live, keine ist im Chat, also chillen wir es einfach. Ja gut, da können ja die Leute nicht dafür. Ja, aber trotzdem, Matt. Weißt du, wie oft schaut jemand in einen Stream rein? Das weißt du sicher. Jeder schaut mal rein, oh, schauen wir ihn mal an. Und er ist 5 Minuten still. Du gehst nur so einen Furz. So. Fertig. Weißt du, was ich meine? Ja. Das macht das System Hast gut, du muss man ihm geben. Sagt der, wenn Nein, du Maske musst mal schon können mit dir selber reden. Oder wenn wenigstens nicht mit dem Game reden. Ja. Oder halt beschreibst, was du machst, oder ja, halt. Ich sage immer, wenn einer nicht weiß, was sagen, erzähle die Story. So mache ich's. So mache ich. Einfach irgendetwas. Der Sweeton hat recht. Just act as if. Tun so, als wärst du schon Partner. Dann ist es am richtigsten. Ja, aber das ist ja Standard. Das ist der Nachteil von Twitch, was bei YouTube überhaupt nicht hast. Ja gut, aber los, also, ich will jetzt keinen Namen nennen, oder? Aber ich hab einen YouTuber getroffen, einen Schweizer, einen Swiss-Tuber, Sag wer. mehrere sogar. Sag Und dann habe ich auch solche getroffen, die schon über irgendwie 6000 Subscriber haben. Und wenn du dann auf denen ihren Discord gehst, ist leer. Wie kommst du jetzt auf das? Also weißt du, das ist eigentlich mehr dann nur ein Community, also es ist mehr eine Consumunity bei YouTube, weil die Leute halt nur konsumieren und nicht eine Community sind und sagen: „Ah komm, wir hocken mal zusammen und plaudern mal.“ Aber wenn du streamst, dann ist das gang und gäbe, dass du mit deinen Leuten, die bei dir im Chat sind, einfach mal sagst: „Easy, hey, Ah, du mach meinst jetzt den Unterschied treffen wir von uns, plaudern wir uns.“ Du meinst jetzt YouTuber und Streamer-Unterschied? Genau, ja. Ah, okay, jetzt habe ich den Faden. Reden wir. Darum auch genau das, was hier passiert. Ich rede gerne mit den Leuten über Gott und die Welt, auch wenn wir streiten. Am Schluss nehmen wir es nicht böse, aber ich will, dass wir miteinander diskutieren. Dass man sagt: „Nein, das ist Unrecht.“ Finde Wir ich gut, das, ja. Weißt du, was ich meine? Ich mache das hure gerne. Aber einer ist mal reingekommen bei mir und hat gesagt: „Hast kein Hobby. Du streamst für drei Leute.“ Da habe ich gesagt, das ist eben mein Hobby, der wollte. Ja, aber ja. Vier Leute, weil er ist ja nachher auch noch dabei gewesen. Jokes on him. Hey, ich habe hure gerne Leute um mich herum. Ich bin hure gerne im Gespräch, am Diskutieren. Darum allein. Was, das System, das streamt gerne allein. Also ich muss sagen, Du tust ja auch Also oft, Matt. Und Drave, bis jetzt ist ja immer allein. Ich streame eigentlich auch Meistens. gerne allein. Wenn irgendwie so ein Multiplayer-Spiel oder so, dass man dann mit einem zweiten oder mit einem höchstens dritten Spieler noch im Voice ist, ist für mich so obere Grenze. Ich weiß auch nicht, weil ich sehe halt einfach das riesen Chaos, wenn mehrere Leute in einem Stream miteinander quatschen. Ich Also, sehe es easy Content. Ich muss nichts mehr sagen, einfach alle reden. Okay, ja, so geht's auch. Ja, das Ding ist halt, ich habe halt viel am Sonntag so Singleplayer-Sachen gemacht, oder? Und dann bist du halt einfach alleine. Und ich weiß nicht, ich habe halt einfach weg wollen von PUBG, weil Ich weiß nicht, alle streamen PUBG, nicht? Ja, dann musst du jetzt Fortnite spielen. Fortnite! Nein, Oh ja. ah. Da muss ich wieder ins Spital wegen Leute, Krebs. ich hasse Fortnite. Wirklich. Aber ich spiele es und dann aber gern. So geil. Ja, es ist, ich weiß nicht. Das hure Bauen echt. Nicht gerne. Nein, das voll Nein. ich nicht gern. Das ist mir zu sehr Minecraft. Ja, es ist so. Das ist wirklich beschissen. Und Minecraft habe ich einfach beim besten Willen nicht gern. Das ist, sobald ich jemanden sehe bauen, dann löscht es mir einfach ab. Schon. Ja, als letztes schaut jeder für sich, oder? Im Endeffekt schon. Niemand interessiert sich für das. Und das Sind wir kannst du auch mal ehrlich. niemandem übel nehmen. Ja, habe ich jetzt gewollt sagen. Jeder will einfach, dass sein Ding läuft. Darum habe ich letztes Mal auch schon gesagt, weißt du, irgendwann komme ich auch so zu dem Punkt, fuck it, ich will einfach gute Leute haben, weißt du, Kollegen, scheiß drauf, ob es dem oder mir etwas nützt im Endeffekt. Ich hätte jetzt auch mit anderen lieber etwas gemacht, nur weil es mir mehr bringt. Weißt du, was ich meine? Und ich finde das auch falsch, wenn man jetzt wirklich nur auf das schaut. Aber er hat schon recht, man sollte mehr zusammen machen. Problem ist halt, Volkan, auf gewisse Leute habe ich keinen Bock. Oder wenn die zwei mir sagen, ihr kommt jetzt mit jedem klar, der streamt, ihr würdet jetzt mit jedem etwas machen, nur aus Prinzip, damit es euch etwas bringt. Und das kann Nein, ich aber nicht. Da bin Nein, ich das einfach, kann ich auch nicht. Das da kann bin ich ich auch einfach nicht. zu. Ah, du nervst mich, fuck you, man, ist mir Du musst dich scheißegal. schon mit den Leuten verstehen können. Also, Ja, aber viele machen das einfach aus Prinzip. Es bringt ihnen was. Der eine Follower, der ihnen bringt, nichts, langt ihnen schon. Es ist doch so. Das ist so, dass das nicht so jetzt der Trick oder der Tipp wie vorher, sondern etwas, was fehlt. TwitchCon. Wir haben da alles andere Mögliche und das nützt nichts. Ob du jetzt TwitchCon hast oder nicht. Weißt du, was ich meine? Dass es wirklich mal läuft. Ich weiß nicht, wer es mir gesagt hat. Twitch Einfach, hat. dass alles, dass in der Schweiz halt urchige Schweizer wohnen. Liegt ja auf der Hand, oder? Und du weißt ja, wie die Schweizer ticken, oder? Ja, es ist Apropos. vielleicht halt auch das Mindset von der möglichen Viewer, oder? Bist du offen, woher du kommst, Matt? Ja. Gut. In dem Fall sind wir zweieinhalb Ausländer hier. GG. Was sind diese Schweizer? Zweieinhalb. Ja, oder zählst du das Ganze? Ich Man zähle muss sagen, eigentlich schon, ja. als halb, Hey, Der Treff ist Los, unser Quotenschwarzer. halb. Ich bin Also, schon auf nein. dem. Also im Prinzip zählt es nur als halbe, weil mir fehlt der ausländische Pass. Ich habe nur das Schweizer Papier. Aber ich sehe nicht aus wie ein Schweizer. Also auf Papier müssen wir jetzt ja wirklich nicht ausgehen. Ich meine, wenn wir jetzt zu einem Schweizer gehen, ein, sage ich jetzt, Hardcore-Eidgenosse, würdest du ein Ausländer sein und fertig. Ja, auf jeden Fall. Aber, oder? Schweizer Streamer im Fernsehen übertragen, Bam Hype. Auf SRF oder Wenn was? ich im Fernsehen bin, ey du Wichserei, was gibt? Und dann kommt so der so ein Fünfjährige. Wäre eine Idee. Wäre eine Idee. Für Stand, aber ich weiß nicht, ob das die Lösung ist. Ich habe das letzte Mal gesagt, Mann. Ich weiß nicht, wie viele Schweizer es gibt, aber ich habe im Kopf 800.000 im Fall. Schweizer auf Twitch. Weiß es einer von euch? So viel. 800.000 Ich Schweizer habe Zuschauer gedacht, auf Twitch. dass es zu wenig Schweizer auf Twitch hat, um unseren Content zu konsumieren. Es hat, Also, doch, weißt doch, es hat. Die wissen nur nicht davon. Warum? Ah. How the fuck sollen sie jetzt das finden? Hardcore Eidgenoss, hast du den Text gemeint, gell? Habe ich Hardcore? Ja, genau, der Dex ist schon am Start. Ey. Er hat gerade so Arm so. Er hat schon seine Schwingerhosen angelegt. So geil. Edelweiss. Purer Gott. Würde das schnell laufen. Genau, das meine ich. Wie, wenn es wirklich die 800.000, ich weiß nicht, ob ich das soll glauben. Wenn, genau, Swisstendo. Wo sind sie erstens? Erstens. Und zweitens, warte, 800.000, das ist, ich muss rechnen, 10% von der Schweiz. Kann das sein? Wie viel haben wir? 7 oder 8 Millionen? Keine Ahnung. Schon etwa um die 8 runter. Also, 10% von der Schweiz schaut Twitch. Jeder Zehnte. Kann Das sein? ist aber viel zu viel. Ne? Ich glaube, es ist schon Das zu kann viel gar im Fall. nicht sein, Mann. Ja, warte, ich gehe mal raus die Nachbarn fragen. Ja, eben. Da müsstest du ja irgendwie. Ja, aber Leute, Leute, Leute. Okay, wir sagen, ah, scheiß auf 800.000, wir machen 100.000 draus. Ist immer noch viel. Ja, gut, ja. Ist Also, immer noch viel und ich weiß immer noch nicht, wo sie sind. Aber gleichzeitig auch, wie sollen sie uns finden? Vielleicht sollten wir die mal anschreiben. Mein Stream ist jetzt auf Deutsch, glaube ich. Kenn ich das irgendwo? Ja. Ich glaube, ich habe die Sprache Deutsch drin. Ich weiß nicht einmal, ob ich das drin habe. Der Und Türk muss euch Da kommt sagen. ein Deutscher, versteht kein Wort. Es wird dann Ja, okay. so geil. Türkisch. Ich könnte euch sogar die Schweizer Geschichte erzählen. Easy. Danke. Wo bleibt Ja, der 24 fünfte, genau. Stunden Stream, hä? Nee, scheiße. Ey, jetzt, wie lange haben wir jetzt hinter uns? 1 Stunde und 8 Minuten und ich habe jetzt schon keinen Bock. Aber es macht Fun. Never mind. Das Du nicht hast falsch verstanden. geschlafen. Nicht falsch Du hast verstanden. geschlafen. Nein. Es macht Fun und ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis jetzt machen wir es alle Monat, aber ich habe vor, irgendwie alle 2 Wochen oder so zu machen, dass es ein bisschen öfter kommt. Und ein bisschen mehr Gäste und speziellere Gäste. Ja? Also daran denken, es werden nicht nur Streamer kommen oder YouTuber und so Bullshit, weil ich kann auch nicht jeden nehmen. Ich hoffe, ihr könnt das verstehen. Gewisse Leute sind einfach tote Hose langweilig. Was wollen wir diskutieren? Ich meine, hätte ich jetzt den Matt und den Drave nicht gekannt, was hätten wir heute diskutiert? Nicht viel. Es hat jeder einfach schnell seine Meinung gesagt und ist das erledigt. Noch eine wichtige Frage: Hast du meine Unterhosen an? Nein, das sind daheim. Joya hat mir ernsthaft Unterhosen geschickt, ob ihr es glaubt oder nicht. So Unterhosen, wo vor ein Schwanz ist. Etwa so ein Teil, ey. Speziellere. Der Mad ist doch speziell. Ja, der Mad ist okay. Ich kann ihn gern. Er ist okay. Er sieht zumindest speziell aus. Aber das sagst du auch nur, weil ich jetzt da mit dir im Live bin, oder? Danach hören wir uns nie mehr. Never ever. So geil. Hey Matt, du musst ja Ziggis kaufen. Komm mal grad. Ja! Genau. Weiß nicht. Ja. Ist doch gut, komm jetzt. Bist ehrlich. Ich finde das Format, der Titel passt mega, Gell? weil es ist wirklich, also im Prinzip müsste es eigentlich We Against Schweiz sein, weil wir sind ja mehr als eine, aber Die Idee dahinter ist ja, da ich ja. Es ist ja ich und ihr zwei. Verstehst du? Mich versus euch. Ja, aber ich bin nicht Schweiz und der Drave ist noch weniger Schweiz. Also, Hey! Ihr lebt beide in der Schweiz. Redet Schweizerdeutsch, ja, wir das leben lange da, aber Ob wir jetzt Eidgenossen sind. Es wäre schon hure witzig, würde ich einen Nazi herbekommen. Was meint ihr? Ein richtig Hardcore-Nazi, der auch bereit wäre, live, weil wir diskutieren. Ey, ich schwöre, mir wird einen abgehalten. Mir wird einen abgehalten. Das wäre so geil. Aber das könntest du Da dann hat auch doch endlich machen. einer, der das Gleiche glaubt wie ich. Aber der lenkt er immer mit seinem Arm so an die Kamera auf da, oder? Genau. Also das wäre schon fair. Ich würde wahrscheinlich sogar schaffen, einen zu finden, aber ich denke auch nicht, dass es wird live machen. Vielleicht so schlimmer als ich maskiert. Vielleicht bin ich ja sogar darum maskiert. Einmal einer kennt Rock. Also, hau ihn an, Rael, frag ihn, Schrägstrich sie, Schrägstrich Idiot, ob er Bock hat. Ich hätte voll Bock. Oder so eine typische Feministin, die voll abgeht. Was gibt's noch so? Was haben wir letztes Mal gehabt? Die Flat Earther. Kennen ihr ja auch. Flat Earther. Die Flat Earther. Das ist, glaube ich, nur ein Mythos. Die, die glauben, dass wir ja auf der Schildkröte sind und so. Das wäre nur geil. Ja, das wiederum, der könnte an Bord gehen. Why not? Zwei, drei Komiker im Blick, wo ich denke, wäre witzig mal zu holen. Also Komiker, Real Auf Life. Nein, Twitch. Scheiß auf einfach Twitch, so Mann. Nein, auf Twitch ist die Hälfte. Stand-up-Comedians oder was? Ja, wirklich. Stand-up-Comedians. Die Hälfte auf Twitch kannst du aber nicht brauchen. Geil. Ich kann mit gewissen Leuten einfach nicht anfangen, wie reden, was machen. Darum habe ich gedacht, komm, holen wir doch andere. Kannst du so eine Bannerposition im Rock Ja, habe ich mir wirklich überlegt, so als Scherz, ich könnte deine Werbung stehen. Bitch. Yeah, machen wir Hype, 400 Follows Hype. Danke vielmals, ganz genau. Ja, jetzt geht's ab. Und Epilepsie. Ja. War ein paar. Ich könnte das echt nicht. Und darum Respekt von mir, Matt. Wie du, Alex, rumlaufst, not bad, not bad. Und ich meine es nicht negativ, sondern ich meine es wirklich, da brauchst du Cojones. So fette Ja, Cojones. look, ich bin es mir gewöhnt, wenn ich irgendwo draussen auf der Straße rumlaufe, dass mir die Leute auffällig sich nach mir umdrehen und schauen, was ist das für eine? Und Habe ich nicht irgendwo noch Du müsstest hinten auf dem Shirt deinen Twitch-Link haben, wenn sie sich Gell? umdrehen, den Link sehen. Stimmt, Mann! Ja, Stimmt! das wäre gute Propaganda. Alle wollen das sehen, alle wollen schauen, was läuft. Schauen, was läuft. Und ich werde es den nächsten tun, nächsten Monat. Und dann, falls einer vorher kommt, wird es natürlich gerade aktualisiert. Und dann kommt, nächste Woche kommt Swiss Stand. Keine Ahnung. Ah, das aktualisiert sich von alleine, wenn du etwas rein tust. Magie. Der Drake wird nie mehr eingeladen. Haben wir jetzt mal geklappt. Warte, warte, ich habe da, glaube gerade ein Twitch-Achievement bekommen. Nice. Also, jetzt zum fünften Mal. Das wär's. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Das wird noch auf YouTube hochgeladen. Ich tue es wahrscheinlich ein bisschen so zusammenschneiden. Und ja, nächstes Mal dann wir Eier suchen und so Scheiß. Yeah. Eier färben, ja. Also, ihr nicht mehr, sonst könnt ihr Ciao sagen. Tschüss zusammen. Ja, mich Hat ist mich super. gefreut. Danke vielmals, Danke. Stella. Joya, merci zum fürs Mithelfen. Sky. Sie stehen da, bla bla bla. Ich mag jetzt nicht alle aufzählen. Ich tue einfach so, als hätte ich allen Ciao gesagt und so.